Im November 1971 entführte D.B. Cooper ein Flugzeug, erpresste $200.000 und sprang ab. Seine Identität bleibt bis heute unbekannt. Dies ist der einzige ungelöste Flugzeugentführungsfall der US-Geschichte. Trotz intensiver Ermittlungen und Theorien fehlt jede Spur. Coopers Verschwinden fasziniert Kriminologen und Historiker. Was geschah wirklich? Die Wahrheit liegt weiterhin im Dunkeln. Klick auf Abo, wenn du auch morgen wieder etwas Unglaubliches erfahren willst.